Heute stelle ich euch die Kegelrollerlager von AKF vor. Und zwar im Set mit passender Staubkappe und Lagerschale. Und die sind passend für die S50, S51 oder S70. Durch die massive Bauweise kann das Lager deutlich höhere Kräfte abfangen als das Originale hier. Und daher perfekt geeignet für jedes Tuning-Moped oder im Cross-Bereich oder in der Simson GP. Und ich habe zufällig noch auf der Werkbank ein neuer Rahmen liegen, in dem ich jetzt die Lagerschale einpresse. Nachdem ich nun die neue Lagerschale eingepresst habe, habe ich noch ein wichtiger Hinweis für euch. Und zwar, die neue Lagerschale baut natürlich in der Höhe mehr auf als die originale und dadurch reicht euch eine Standardgabelbrücke das Gewinde nicht mehr aus. Deswegen müsst ihr entweder Option 1 den Rahmen dementsprechend einkürzen oder Option 2 das Steuerrohr hier verlängern oder Option 3 direkt eine geile CNC-Gabelbrücke von AKF einbauen. Dann habt ihr eine Plug-and-Play-Lösung und könnt das Ganze so montieren. Und jetzt würde es mich natürlich noch interessieren, habt ihr schon auf Kegelrollerlager umgebaut? Wie waren so eure Erfahrungen damit? Schreibt es mal gerne in die Kommentare.